Am Samstag verwandelte sich der Kapfenberger Hauptplatz in einer Bühne voller Musik, Tanz und kultureller Vielfalt. Bereits zum siebten Mal veranstaltete hier der afrikanische Integrationsverein das One World Festival. Unter dem Motto Gemeinsam gegen Rassismus, gemeinsam Zukunft schaffen, unterstützt der afrikanische Integrationsverein seit Jahren Menschen aller Nationalitäten. Beim One World Festival wird genau dieser Zusammenhalt gefeiert. Ich glaube, es war eine wahnsinnig gute Idee, es gibt es ja jetzt schon seit längerem und von dem her glaube ich, es ist so ein Miteinander und ein Kennenlernen unterschiedlicher Kulturen, von dem finde ich es ganz wichtig für Kapfenberger. Auch in diesem Jahr lockte das Festival wieder zahlreiche Besucher auf den Hauptplatz. Neben einer Modenschau und internationalen Köstlichkeiten gab es auch einige musikalische Highlights. Viele Programme stehen wir vor heute. Wir haben eine Band aus Zimbabwe, sind hier live und spielen. Eine echte Band aus Afrika, das ist mal in Kaffenberg, das freut mich. Und es gibt auch eine Band aus Kosovo, die Tringakee und viel mehr. So konnte man hier unterschiedliche Kulturen kennenlernen, neue Leute treffen und gemeinsam feiern. Das gefällt auch den Kleinsten. Mir gefällt es hier sehr, weil mein Papa macht so diese ganze Veranstaltung, weil ich bin sein Sohn. Und ich bin eigentlich schon sehr froh, dass sehr viele hier sind da. Und so wurde den ganzen Nachmittag lang zusammen gefeiert und getanzt. Für auf Kost!